Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Aus dem heiligen Evangelium nach Johannes. Ehre sei dir, o Herr. In jener Zeit sprach Jesus zu seinen Jüngern: Das ist mein Gebot, liebt einander, so wie ich euch geliebt habe. Es gibt keine größere Liebe, als wenn einer sein Leben für seine Freunde hingibt. Ihr seid meine Freunde, wenn ihr tut, was ich euch auftrage. Ich nenne euch nicht mehr Knechte, denn der Knecht weiß nicht, was sein Herr tut, vielmehr habe ich euch Freunde genannt. Denn ich habe euch alles mitgeteilt, was ich von meinem Vater gehört habe. Nicht ihr habt mich erwählt, sondern ich habe euch erwählt und dazu bestimmt, dass ihr euch aufmacht und Frucht bringt und dass eure Frucht bleibt. Dann wird euch der Vater alles geben, um was ihr ihn in meinem Namen bittet. Dies trage ich euch auf. Liebt einander. Evangelium unseres Herrn, Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Meine Lieben, liebt einander, so wie ich euch geliebt habe, sagt Jesus. Es ist die gekreuzigte Liebe. Die Liebe, die bereits durch das Kreuz gegangen ist. Wirklich einander zu lieben, ist eine Kreuzigung. Sei es in der Familie, in der Pfarrgemeinde, einander zu ertragen, im Gebet den rechten Weg zu finden, wo man und was man sagen soll und wann man schweigen soll. Die Anfechtungen auszuhalten, denen man ausgesetzt ist, wenn man sich dafür einsetzt, in der Wahrheit Jesu Christi zu leben. Gerade auch dann, wenn man es selbst erlebt, wie man angefochten wird, wenn man jetzt ernst dem Herrn nachfolgen möchte. Viele Heilige haben das am eigenen Leib erlebt und auch wenn man kein Heiliger ist, gibt es genug zu erleiden und zu erdulden. Nicht nur wegen den Brüdern und Schwestern, aber eben auch. Diese gekreuzigte Liebe, die sich hingibt für das Volk. Es ist Jesus in der heiligen Eucharistie, der seinen Leib hingibt, damit sein Leib, das Volk Gottes, in dieser Kraft gebildet wird. In der Ehrfurcht vor dem Herrn wird er wahrhaft empfangen. Die Folge kann auch der leibliche Empfang sein. Aber die geistige Kommunion allein kann oft wirkmächtiger sein, wie wenn man gedankenlos den Herrn einfach hinunterschluckt, ohne tieferes Gebet, ohne tieferen Gedanken. Eine Fortführung des Herrn Leides nahe der Seele jedes Menschen, die ihn nicht wirklich empfinden. Und doch ist es für uns, die wir Amen sagen zum Leib des Herrn, ein Ruf, es ihm gleich zu tun, ihm nachzufolgen, zum Sühneleiden. Nicht umsonst haben gerade die Fatima-Kinder dieses Gebet gelernt.
aufzuopfern, den Leib, die Seele, die Gottheit unseres Herrn Jesus Christus, gegenwärtig in allen Tabernakeln der Erde. Und sie haben selbst wirklich gelitten über alle Maßen. Sie sind dem gekreuzigten Heiland ganz ähnlich geworden. Sie haben damit ihr Heimatland gerettet. Dieser Segen hat Frucht getragen. Jesus sagt, ich habe euch dazu bestimmt, dass ihr euch aufmacht und Frucht bringt und dass eure Frucht bleibt. Diese Frucht ist im portugiesischen Volk sichtbar. Wie lange noch? Das liegt nicht nur an den Seherkindern, es ist dann auch, wir dürfen uns nicht auf ihren Lorbeeren ausruhen, sondern auch die Frucht der nachfolgenden Generation. Aber der Herr hat gesagt, ich nenne euch nicht mehr Knechte, ich habe euch Freunde genannt, denn ich habe euch alles mitgeteilt. Wir sehen dieses Gebot der Liebe nicht nur oberflächlich, wie es viele tun. Wir sehen es von der Tiefe des Kreuzes her. Wir verstehen seine wahre Bedeutung. Das ist ganz besonders wichtig im Blick auf die Brüder und Schwestern, die das alles nicht so sehen wie wir. Aber dieses Sühneleiden an der Hand der Gottesmutter ist notwendig. Damit können wir die Welt retten. Amen. Vergelt's Gott.